Hallo Leute, herzlich willkommen bei Rennrad News. Ich bin der Harry und heute geht es um die leichtesten Rennräder des Jahres 2025. Heute schauen wir uns leichte Rennräder an, und zwar nicht leichte Rennräder, die auch aero-optimiert sind, also super Allrounder. Dazu haben wir ein eigenes Video gemacht, das verlinken wir euch in den Beschreibungen unten. Heute geht es um die leichtesten Bikes, absolut leichtesten Bikes. Wir sind mit allen Rädern deutlich unter 7 Kilogramm. Das leichteste Rad in dieser Übersicht wiegt 5,4 Kilogramm. Und das schwerste, ich glaube, 6,5. Wir sind also hier deutlich unter dem UCI-Gewichtslimit. Die Räder sind komplett auf Leichtbau getrimmt, haben leichte Komponenten, leichte Rahmen, in der Regel leichte Laufräder, um eben das minimale Gewicht zu bringen. Was ist der Vorteil von so einem leichten Rennrad? Nun ja, das weiß jeder, der schon mal mit einem halbwegs leichten Bike gefahren ist. Diese Räder beschleunigen sehr schnell, machen bergauf sehr viel Spaß. Man kann das sofort erfahren, das leichte Gewicht schon, wenn man das Bike anhebt, spürt man, wow, das ist aber leicht, und es ist einfach ein ganz anderes Fahren als mit dem Rennrad, das meinetwegen um die 8 oder gar 8,5 Kilogramm wiegt. Wer einmal so ein super leichtes Bike hatte, möchte das eigentlich nicht mehr missen. Was zeichnet die Bikes aus, die hier in unsere Übersicht gekommen sind? Naja, ganz klar, das ist natürlich in erster Linie das Gewicht. Die Hersteller haben komplett darauf geachtet, dass diese Bikes super leicht sind, und zwar ohne die Aerodynamik großartig zu berücksichtigen. Es gibt zwar einige wenige Beispiele hier auch, die aerodynamisch minimal optimiert sind, aber im Großen und Ganzen ging es mit den Herstellern in dieser Kategorie nur darum, die Bikes so leicht wie möglich zu machen. Nur so kommt man an diese geringen Gewichte heran und kann die Bikes so weit abspecken, dass man hier auf sagenhafte 5,4 Kilogramm kommt. Wie schafft man es, so super leichte Rennräder zu bauen? Naja, das ist natürlich viel passiert in den vergangenen Jahren. Die Carbonfertigung wurde weiter verbessert, die Rahmen können leichter gebaut werden. Es gibt neue, zugfestere Fasern, bei denen einfach weniger Material für den Rahmen gebraucht wird. Dadurch kann man auch weniger Klebstoff verwenden. Und es ist den Rahmenbauern gelungen, die Innenformen im Rahmen so derart gut zu gestalten, dass wenig Reste, wenig Klebereste und wenig überschüssiges Material im Rahmen ist. So ist es gelungen, die Rahmen sehr weit abzuspecken und deutlich zu erleichtern. Zum anderen ist der Carbonbau auch bei den Komponenten voll eingeschlagen. Es gibt einteilige Cockpits, deutlich leichtere Laufräder als früher, auch Laufräder, die speziell für Scheibenbremsen gebaut wurden. Am Anfang dachte man, die müssten deutlich stabiler gebaut werden. Aber mittlerweile ist man so weit, dass diese Laufräder super leicht sind. Es gibt Carbonspeichen, es werden Hookless-Felgen gebaut, die mit weniger Material auskommen. Und so haben es viele Hersteller erreicht, die Bikes deutlich abzuspecken. Und unter anderem hat Scott mit dem Addict RC Ultimate im vergangenen Jahr wohl das leichteste Serienbike vorgestellt. Es wiegt 5,9 Kilogramm. Wir kommen später noch dazu. In unserer Übersicht dürfte das leichteste Rad sein, das in Großserienfertigungen produziert wird. Das erste Bike in unserer Übersicht ist das Benotti Fuoka Carbon Ultra. Ein Rad eines kleineren Herstellers hier in Deutschland, ist sehr schön ausgestattet. Der Rahmen wiegt 730 Gramm laut Hersteller. Das Rad ist zu haben mit SRAM Red Access oder Shimano Dura-Ace Di2 Gruppe, hat hauseigene Laufräder von AX Lightness, und zwar die Ultra 30C Disc Keramik. Sind also auch mit Keramiklagern ausgestattet, sehr leichte Laufräder, 30 mm Felgenhöhe, sind also minimal aerodynamisch sogar. Das ganze Bike ist sehr schlank und filigran gestaltet. Man hat hier komplett auf Leichtbau gesetzt. Der Sattel ist mit einer Carbondecke versehen, das Cockpit ist sehr leicht. Man verzichtet auch auf eine interne Sattelstützenklemmung, hat eine externe Schelle eingesetzt.
Das ist letztlich wieder ein paar Gramm leichter. Man spart hier einfach sehr konsequent Gewicht. Die ganze Kiste kostet 10.999 Euro. Es gibt aktuell eine auf 100 Stück limitierte Serie mit einer Sonderlackierung. Der Preis liegt wie gesagt bei 10.999 Euro. Das Rad hat eine komplett integrierte Leitungsführung, ist schön gestaltet, sieht sehr filigran aus und wiegt komplett 5,8 Kilogramm. Ich denke, das ist recht fair kalkuliert und gibt es bei Benotti zu kaufen. Damit kommen wir zum Canyon Ultimate CFR. Das Ultimate ist ein ganz klassischer Vertreter der Gattung Kletterbikes, super Leichtbau, seit vielen Jahren das leichteste Rad im Rennstall von Canyon, wurde im September 2022 komplett überarbeitet. Wir hatten damals ein Testbike mit den super leichten DT Swiss Laufrädern mit nur 30 mm Felgenhöhe. Das kam auf 6,2 Kilogramm an unserer Redaktionswaage. Die aktuellen Modelle sind alle mit etwas höheren Laufrädern ausgestattet, sind dabei auch etwas schwerer, aber man kommt mit dem Rad mit einem Rahmengewicht von 730 Gramm und recht leichten Komponenten auch deutlich unter die 6,5 Kilogramm. Was gibt es noch zu sagen? Das Bike ist sehr gut ausgestattet, hat ein einteiliges Cockpit, wie bei Canyon üblich, mit der Breitenverstellung und Höhenverstellung integriert. Hochwertige Komponenten, Shimano Dura-Ace Di2 oder SRAM Red Access. Der Unterschied beim Gewicht ist vernachlässigbar, seit die SRAM Red neu aufgelegt wurde. Die Bikes sind quasi fast leicht. Die Reifenfreiheit beträgt 32 mm. Wir haben das Bike schon öfters getestet. Es gibt keinerlei Abstriche im Fahrverhalten. Es ist ultra stabil, sehr gut gebaut, steif im Antritt, beschleunigt sehr schnell und macht auch in der Abfahrt riesen Spaß. Es ist natürlich wie alle Räder hier in dieser Übersicht nicht ganz günstig, liegt aber mit 10.499 Euro noch in einer eher gemäßigten Range, sage ich mal. Wir haben noch deutlich teurere Bikes hier in unserer Übersicht. Weiter geht's mit dem Cube Lightning Air C68X SLT. Das Cube Lightning Air ist schon eine ganze Weile auf dem Markt, ist ein Racing Bike von Cube. Es gibt auch noch eine Aero-Variante davon. Der Rahmen ist nicht der allerleichteste, wiegt laut Hersteller 799 Gramm. Aber Cube hat sehr leichte Komponenten verbaut, unter anderem die Newman-Laufräder, die neuen mit den Vonoa-Speichen. Wir hatten die auch im Test. Die Laufräder sind super stabil, sehr leicht, lassen sich sehr schön fahren, wenig Anfälligkeit im Wind. Und die tragen maßgeblich dazu bei, dass das Cube Lightning auf ein Gesamtgewicht von 6,5 Kilogramm kommt. Ausgestattet mit einer Shimano Dura-Ace Di2. Und jetzt kommt der Knaller an diesem Bike. Es kostet nur, ich sage in Anführungszeichen nur, 7.499 Euro. Das ist natürlich eine Menge Geld, aber in unserer Übersicht hier das deutlich günstigste Rad. Und das Preis-Leistungs-Verhältnis dieses Cube-Bikes ist aktuell betrachtet ja, mehr oder weniger sensationell. Damit kann man eigentlich wenig falsch machen. Es ist ein tolles Rad, hat keinerlei Einschränkungen, gut ausgestattet, ein einteiliges Cockpit, komplett integrierte Leitungen und ein sehr, sehr interessanter Preis. Wer also nicht allzu viel Geld ausgeben möchte, wobei auch 7.500 Euro natürlich eine Menge sind für ein Rennrad, schaut euch das Cube Lightning Air an. Das ist ein tolles Bike für einen angenehmen Preis. Weiter geht es mit dem Giant TCR Advanced SL. Das ist Advanced SL, bedeutet bei Giant die höchste Carbonstufe, die die Taiwaner anbieten. Das Bike hat die integrierte Sattelstütze, wie man sie auch vom Propel kennt. Ist super leicht, wurde im vergangenen Jahr nochmal erneuert, verfeinert, abgespeckt. Es kommt als Komplettbike auf 6,4 Kilogramm, ist dabei super steif im Tretlagerbereich, lässt sich bergab super schön fahren, sehr spurstabil. Also auch hier gibt es keinerlei Einbußen aufgrund von Leichtbau oder sonstigem. Dieses Bike ist
wirklich universell geeignet, auch für den täglichen Einsatz. Einen großen Anteil am niedrigen Gewicht haben auch die neuen Cadex Max 40 Laufräder, die bei Giant selbst gefertigt werden. Also Cadex ist ja eine Untermarke von Giant und diese Laufräder haben sich bei uns im Test auch sehr bewährt, wie das komplette Bike auch. Jan war damals in Taiwan und konnte das schon vor dem Launch testen und das Bike ist wirklich super toll. Der Preis liegt mit 12.299 im Mittelfeld der hier vorgestellten Räder und ich würde sagen, gemessen an der Leistung mit einer Shimano Dura Ace Di2-Gruppe und diesen wirklich super fein gebauten Carbon-Laufrädern ist es sicher ein sehr stimmiges Gesamtpaket. Weiter geht's mit dem Factor O2 VRM. Dieses Kletterbike der britischen Marke ist das leichteste Rad, das Factor anbietet, ist minimal aerodynamisch optimiert, aber das eigentliche Aerobike gibt es noch ein anderes bei Factor. Dieses O2 VRM ist das Kletterbike, kommt in Komplettausstattung auf 6,4 Kilogramm. Wiederum gibt es einen Laufradsatz, der nur 1146 Gramm auf die Waage bringt, von Black, der hauseigenen Marke von Factor. Die Felgen sind 28 und 33 mm hoch, also minimal aerooptimiert. Die Reifenfreiheit beträgt 32 mm. Der Rahmen liegt mit 700 Gramm sehr gut hier in unserem Vergleich, ist also ein sehr leichter Rahmen. Komplettbike, wie gesagt, kommt auf 6,4 Kilogramm. Der Preis ist allerdings recht gesalzen. Mit 14.399 Euro liegt das Factor schon relativ weit oben in unserer kleinen Übersicht hier. Das nächste Rad, das wir hier besprechen, ist in Deutschland, denke ich, noch nicht allzu bekannt. Es ist ein chinesischer Hersteller, der auf dem europäischen Markt erst seit kurzem vertreten ist. Und zwar Seka. Das Bike heißt Seka Spear RDC, wird von einem niederländischen Händler Florian Bikes vertrieben aktuell. Wir haben das Bike auf der Messe in Belgien gesehen. Der Rahmen wiegt 685 Gramm, ist sehr leicht, aero-optimiert. Es gibt also ein paar Feinheiten, die relativ spektakulär aussehen auch. Zum Beispiel der Übergang von den Sitzstreben zum Sitzrohr ist sehr filigran gestaltet mit so einer Aeroöffnung. Erinnert ein ganz kleines bisschen an das Isoflow von Trek, ist allerdings ganz anders geformt. Aber die Chinesen sagen, dass dieser Rahmen aerodynamisch sehr gut optimiert ist. Florian Bikes rüstet ein Komplettbike aus mit den leichten Scope Artec 4 Laufrädern. Vielleicht habt ihr die schon mal gesehen bei uns. Die haben so ein Schuppenmuster auf den Felgen, sind also aerodynamisch wohl sehr gut, haben 3D gedruckte Narben, sind super leicht und tragen auch zu dem niedrigen Gewicht dieses Bikes bei. Florian Bikes sagt, sie können Komplettbikes bauen mit 6,1 Kilogramm. Das Rad in der Serienausstattung mit den Scope-Laufrädern, wie gesagt, kommt auf 6,3 Kilogramm, was auch ein sehr, sehr guter Wert ist. Die Reifenfreiheit liegt bei 32 mm. Der Preis für das Komplettbike 10.499 Euro. Gemessen an der Tatsache, dass Seka bei uns noch nicht so bekannt ist, sicher kein Schnäppchenpreis. Man muss dabei jedoch beachten, dass wirklich sehr hochwertige Laufräder verbaut sind. Wenn man den Rahmen einzeln kauft und mit etwas schwereren Laufrädern aufbaut, hat man immer noch ein super leichtes Bike, das preislich sehr interessant sein dürfte. Seka Bikes aus China, ich denke, von dieser Marke wird man in den nächsten Jahren noch einiges hören. Der nächste Renner stammt aus Deutschland und ist das leichteste Bike in dieser Übersicht mit 5,4 Kilogramm. Wiegt das Schmolke Leggerissima TLO 33 Jahre Gold Edition. Wie gesagt, nur 5,4 Kilogramm und ist ein, sagen wir mal, sagenhaft leichtes Rennrad. Verbaut ist eine Shimano Dura Ace Di2-Gruppe mit THM Carbonkurbel.
Die hauseigenen Schmolke Carbon TLO Laufräder mit 37 mm Felgenhöhe, ein Carbon-Sattel mit Carbon-Decke, ein sehr leichtes Cockpit aus Carbon, Vorbau und Lenker sind gedrängt, aber beides aus Carbon, die Leitung integriert. Auch hier keine integrierte Sattelstütze, sondern eine Schelle, weil es Gewicht spart. Auch die Sattelstütze ist von Schmolke, Ultraleichtbau. Der Rahmen ist allerdings gar nicht so leicht mit 790 Gramm, aber auch hier sieht man, wenn man sehr auf die kompletten Komponenten achtet, kann man trotzdem ein sehr leichtes Bike bauen. 5,4 Kilogramm, hat allerdings ein maximales Systemgewicht von 100 Kilogramm. Also wer gerne mit viel Gepäck unterwegs ist oder sehr groß ist und viel Muskeln hat, muss gucken, dass er hier die maximale Gewichtszulassung nicht überschreitet. Das Ganze ist natürlich nicht günstig, kostet 16.500 € zu haben bei Schmolke Carbon. Das Scott Addict RC Ultimate wurde im Herbst des vergangenen Jahres vorgestellt. Und laut unseren Recherchen ist es aktuell mit 5,9 Kilogramm Komplettgewicht, was noch konservativ angegeben ist. Ich habe das Bike beim Test an der Waage gehabt, da hat es 5,8 Kilogramm gehabt. Aktuell unserer Recherche nach das leichteste Serienbike, zumindest das leichteste Großserienbike, das so komplett von einem Hersteller in Serie gefertigt wird in dieser Konfiguration. Hat einen super leichten Rahmen mit 597 Gramm, der zweitleichteste Rahmen in unserer Übersicht. Scott hat bei der Präsentation dieses Bikes sehr detailliert vorgestellt, wie es gefertigt wird. Es gibt sehr viele neue Carbon-Fertigungsmethoden mit Kernen aus Kunststoff, die nach der Produktion wieder herausgezogen werden. Also hier verbleiben weder Kerne noch Carbon- oder Kleberreste im Rahmen. Und man hat den Rahmen neu berechnet mit den momentan besterhältlichen Carbonfasern und ist somit auf dieses wirklich extrem niedrige Gewicht gekommen. Ausgestattet mit SRAM Red Access Gruppe und den super leichten Syncross Capital SL40 Laufrädern, haben 40 mm hohe Felgen. Diese Laufräder sind kleine Kunstwerke. Wer die mal näher anguckt und sich für Carbonbau interessiert, wird sich sicher sofort verlieben. Angesichts dieser Top-Ausstattung ist das Bike mit 12.999 €, wie ich finde, sehr fair kalkuliert. Es hat eine integrierte Sattelstützenklemmung, hat ein einteiliges Cockpit, es gibt einen wunderschönen 3D gedruckten Computermount zu kaufen, der nicht allzu teuer ist. Und es sind die neuen Schwalbe Aerotan-Reifen verbaut, die pro Reifen 100 Gramm Gewicht sparen sollen. Der Reifen ist aktuell noch nicht erhältlich. Meines Wissens nach sind auch die ersten Bikes, die von Scott ausgeliefert wurden, noch mit normalen Reifen bestückt. Aber selbst mit 200 Gramm Gewichtsaufschlag ist das Bike mit 6,1 Kilogramm immer noch super leicht und ich bin damit gefahren, es fährt sich super schön, es hat 0,0 Einschränkungen bezüglich des Leichtbaus, ist ein super tolles Rad und wer gerne ein leichtes Bike hat, das sehr stabil ist, ein steifes Tretlager hat, keinerlei Begrenzungen oder Einschränkungen aufgrund des Leichtbaus, sollte sich das Scott Addict RC Ultimate unbedingt anschauen. Auch die deutlich günstigere Version mit dem etwas schwereren Rahmen, der eine geringere Carbonqualität hat, ist immer noch super leicht und vom Preis-Leistungs-Verhältnis super interessant. Reifenfreiheit 34 mm, sehr modern gestalteter Rahmen, also man ist da für die Zukunft gerüstet. Serienmäßig mit 30 mm Reifen bestückt, sehr komfortabel, tolles Bike. Zu guter Letzt kommen wir noch zum S-Works Ethos, ein super leichtes Bike, das komplett für Leichtbau konzipiert wurde von Anfang an. Es hat relativ runde Rohre, man hat hier nicht auf eine
gute Aero-Auslegung geachtet, sondern einzig und allein sich auf den Leichtbau konzentriert. Ausgestattet mit hauseigenen Roval Alpinist-Laufrädern, Reifenfreiheit 32 mm. Das Bike gibt es mit SRAM Red Access oder Shimano Dura Ice Di2. Gewichtsunterschied ist wie gesagt vernachlässigbar. Im Preis macht es auch ganz wenig aus. Der Preis liegt bei 13.500 Euro. Ist natürlich eine Stange Geld, aber ein super leichtes Bike. Hat allerdings keine integrierte Leitungsführung. Specialized ist hier den Weg gegangen, hat diese kleine Kröte geschluckt, um maximal leichtes Bike zu bauen. Der Rahmen ist mit 588 Gramm der leichteste in unserer Übersicht. Hier könnt ihr sicher Bikes aufbauen, die deutlich unter die 6 Kilogramm kommen. Wie gesagt, sehr interessantes Bike. Auch das Specialized Tarmac SL8 hat ein Rahmengewicht von 685 Gramm, ist aero-optimiert. Einige von euch kennen das sicher, das ist das Racebike, das auch in der World Tour eingesetzt wird. Hätte prinzipiell auch in diesen Vergleich noch hier mit reingekonnt, aber ist natürlich von der kompletten Ausstattung deutlich schwerer als das Aetos dann. Das war's. Das war unsere Übersicht von den 9 leichtesten und wie wir finden interessantesten leichten Rennrädern für die Saison 2025. Der eine oder andere oder die ein oder andere werden sicher das ein oder andere Bike vermissen. Es gibt auch von anderen Herstellern natürlich noch sehr, sehr leichte Bikes, die gerade vom Rahmen oft ähnlich liegen wie die Modelle, die wir hier vorgestellt haben. Aber wir haben uns hier darauf beschränkt, dass es auch Komplettbikes gibt, die sehr leicht sind. Die meisten Räder, die wir noch angeguckt haben, liegen aber alle um den Bereich von 7, 7,1, 7,2 Kilogramm, was super Werte sind. Aber wir haben die Grenze hier natürlich ein bisschen strikt gezogen, um uns nicht ganz viele Räder anzugucken. Wir wollten die leichtesten Komplettbikes haben. Was sind Räder, die nicht in unsere Liste gekommen sind, aber vom Rahmen her allemal leicht genug wären? Dazu gehören sicher das BMC T-Machine SLR, das Cervelo R5, Obeo Orca, Bianchi Specialissima oder das Stork Ernario 3. Es gibt sicher noch viel mehr Räder, die vom Rahmen her hier reinpassen. Eventuell haben wir auch das ein oder andere Komplettbike übersehen. Weist uns gern in den Kommentaren darauf hin. Wir sind auch nicht perfekt. Wir haben einfach einen Marktüberblick euch geben wollen mit den für uns aus unserer Sicht leichtesten und interessantesten Rennrädern für dieses Jahr. Und man kann auch davon ausgehen, dass dieses Jahr vielleicht auch einige Bikes noch neu kommen. Das BMC T-Machine ist vielleicht ein Kandidat dafür. Das ist schon relativ lange auf dem Markt, könnte man ein Update erfahren. Genauso wie das Cervelo R5, das vom Team Jumbo-Visma verwendet wird und sicher ein sehr, sehr leichtes Bike ist. War hier für unsere Übersicht auch ein paar hundert Gramm als Komplettbike zu schwer, ist aber auch ein super leichtes und sehr interessantes Bike. Aber es gibt auch sehr viele interessante andere Bikes hier in dieser Liste und sicher auch darüber hinaus. Ich hoffe, diese Übersicht hat euch ein bisschen gefallen, hat euch vielleicht mal animiert, so ein Bike mal Probe zu fahren. Vielleicht kennt ihr auch jemanden, der sowas hat. Setzt euch mal drauf, fahrt damit. Es ist ein tolles Erlebnis und vielleicht überlegt der eine oder andere ja auch sowas zu kaufen. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da und bis zum nächsten Mal. Ciao!